Die musikalische Erbauung für den 6. Juni 2021. Namenstag heute für Norbert, Bertrand, Kevin und Alice. Bitter Sweet, Brian Ferry. Gestern noch die Bitter Sweet Symphonie, jetzt in Einfach. Zartbitter, ein wenig lebestraurig. Mit dem Oberschmalzköter am Mikro. Muss man können, und Olle Ferry, der Gans. Fragt mal nur die Frauen. Ein Genuss seine gegen Ende deutsch gesungenen Zeilen. Nein, das ist es nicht, das Ende der Welt. Gestrandet an Leben und Kunst. Und das Spiel geht weiter, wie man weiß. Noch viele schönste Wiedersehen. Brian Ferry, Bitter Sweet. Ist gut, wirklich gut, kannst du glauben. Los, geh rein, hörst dir an. Und der Tag ist dein.